Stolz. Ein Gefühl, das aus dem Besitz eines Toro entsteht. Ihr Toro ist das Geheimnis Ihrer gut aussehenden Rasenfläche. Aus diesem Grund verwenden Sie nur Toro Originalersatzteile. Toro Originalmesser sind genau für Ihren Toro Mäher gefertigt. Und der verwendete Stahl hält Sie länger scharf. Sie erhalten einen sauberen und gleichmäßigen Schnitt, der zu einer gesunden, besser aussehenden Rasenfläche führt. Und die Filter von Toro schützen Ihre Investition, damit Sie mit Ihrem Mäher immer eine schöne Rasenfläche erhalten. Jahrelang. Sie pflegen Ihren Toro. Da Sie wissen, dass sie Ihre Rasenfläche pflegt, vertrauen Sie nur den besten Ersatzteilen für Ihre Maschine. Das heißt Toro Originalersatzteile. Ihr Toro Vertragshändler informiert Sie gerne über die zuverlässigen Toro Originalersatzteile. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020